Hallo zusammen. Sali. Ich spiele jetzt ein bisschen Minecraft, also Let's Play Minecraft. Wir wollen uns jetzt einen Urwald, schau, wäre gerade eine Höhle. Machen wir schnell da, nachher können wir gerade Kohle und so holen. Wir wollen einen Urwald suchen und dann nachher dort eigentlich ein Dorf erstellen. Aber zuerst müssen wir halt noch ein bisschen Holz, Handwerkzeug und das Zeug. Ja. Da unten ist ja gerade eine Höhle. Viele haben gesagt, er hat Ranzenweh, nur wenn es euch interessiert. Warte, Ding. Ich gehe schnell für uns Steine holen. Wir müssen nicht auch noch Werkzeug machen. Machen gescheiter irgendwie eine Axt oder so für uns. Ja, nein, ich hol einfach Holz und mach. Weißt du, der Jori macht immer gern Sachen für uns. Haben wir abgemacht? Lass sie auf! Kiri! Kiri! Kiri, lass uns Säule! Oh, jetzt ist aber durch. Ich werde die Kuh am Umbringen. Der Kind. Kind schon Gas, ey. Oh, ist jetzt am Verrecken? Ja, ich hab Coke gesoffen, ey. Ah ja, voll. Jorim hat vorher Coke gesoffen, oder? Nachher habe ich ihn Schreibt noch in die Kommentare, ob ihr eigentlich noch mehr so Minecraft Let's Play wollt und so eigentlich. Ob das euch nicht zu langweilig wird. Ja, das. Ich will einfach so zuschauen, so, wie lange machst du am Aufnahmesachen Minecraft? 15 Minuten, da 15 Minuten Minecraft zuschauen, ne? Nicht, dass es zu langweilig wird, oder ob man es noch kürzt oder vielleicht noch ein bisschen Musik im Hintergrund abladen oder so. Ah gut, es läuft ja schon Musik. Okay, wir sind ja eigentlich nicht so Profis wie Gregor, oder? Das ist ja eigentlich mehr Call of Duty, aber Minecraft haben wir erst einmal in der Woche, oder Kill? Einmal bis zweimal in der Woche. Ich denke, das machen wir, also wenn wir den Urwald, den suchen wir nachher, glaube ich, weisst, oder? Ja. Ist auch so eine Musik gekommen? Aber nein, das ist nach dem Update, jetzt kommt auch so hure Dingmusik, so Härte, oder was? Weißt du, so. Härte? Kill, jetzt lass mal so eine Schweine Ruhe. Mach ein Messer, dann geht's fest. Nein, ich will nur die Ohren Tiere rum. Jori, wo bist du? Stein abbauen für uns. Ich kann 9 Kohlen. Dann noch ein bisschen Holz, gell? Stein Big Book. Hey, ich hab den Dschungel Halb Wolle gefunden. auch für Bett. Ich hab den Dschungel Nimm gefunden. 9 Wolle. Ja, komm schnell da rauf. Warte schnell. Ich hab eine Meine geile Dinge ist Idee, jetzt was gerade wir kaputt. könnten machen. Den Dschungelbaum rauf, der höchste. Und jetzt können wir immer anpflanzen. Nachher meinst du, hast du eine geile Aussicht. Ja. Weißt du, das haben wir doch auch gemacht. Ja. Ja, dann ist der Dschungel. Aber warte schnell, wartet auf mich. Ich geh schnell mein Zeug noch abbauen, warte. Ich und die Jori haben jetzt ein Privatdings gemacht, und dann haben wir das auch gemacht. Die ist, also ja, es ist eigentlich jetzt Also bei unserer Welt. Haben wir das gemacht. Leckt! Ey, warum brennt da ein Baum? So. Nein, es geht. Es geht wieder. Es hat nur über meine Werkbank geschaut gelegt. Ich hab voll Lust auf Fläschli-Suppe. Ja, gell, die Säcke dumm, ey. Ich bin ja gerade am so. Komm mit, aber die Kühe sind schlimmer, die machen nur so behinderte Geräusche. Muss dir helfen? Warte, ich komme. Scheisshorn, Scheisshorn! Ey, Okay, Jorim, du weißt ja deinen Job, oder? Tilly, kannst du ein bisschen Tiere umbringen? Kannst du ein bisschen Tiere umbringen? Da, nachher machen wir es zusammen. Aber warte, Kili. Ja, Kili, nicht alles für dich, du eine Birne. Hier, Kili. Da kann ich ein Tier umbringen, wenn wir nachher auch. Einfach heiß. Gut, ich und Jori fangen da an. Jorim. Zwei Axt, zwei. Axt? Ja, also. Warte, ich glaube, gehen wir schnell da auf und Hallo. Dort. Warte, jetzt ich bin ja Ja, Ninde, Ja. Warte. Der grösste Baum ist, glaub ich, der da. Kakao, die, mit denen kannst du Gutzel machen, also so Kekse. Okay, was habe ich dir gemacht? Das ist, Der glaub ist der höchste. Der da. Der da, nein, der, Hä? Wo? Was? Der da. Der da? Der ist höher. Ah ja, der, Weißt du. der, ja. Wenn wir... Warte, wir müssen zuerst den Weg rauf finden. Ja, es ist Gas. Ah, du anfängst voraus. Nein, nicht Auch mehr. nicht so. Hi, ich komme nicht rauf. Kannst du die andere Seite? Ja, der Baum ist... Ja, du musst Nein. doch... Schaffst du schon, Kind. Bist du. Weiter, Scheiße. Oh. 9 Minuten. 9! Ey, Kili, kommst du mal? Ich hab nur Hunger. Bist du da raufgekommen? Nein, Hunger. Der eine geht selber, der eine geht besser. Ja, dann machen wir da einen den Weg, ja, dann gehen wir da noch weiter rauf. Also ich bin fürs Anpflanzen zuständig, oder? Jo, ich bin Beef. Perfekt. Ja, schau, das ist eine geile Welt. Da ist der Dschungel, da ist hure viel Wasser, da ist gerade Ey, weißt du, Lava. könnten wir machen? Weißt du, könnten wir machen? Einisch so Ding zwar einladen, wenn es mit uns geht. Ja, einfach Ja, Game nachher Tag müssen wir und die adden. anschreiben. Xbox 360, gell? Achtung, ey, der ist... Ja, wir haben alles perfekt. Dort ist noch ein Berg, dort kann ich noch... Hat's noch Eisen, dort kann ich den suchen. Okay, ich kann für dich schon ein Ding. Zwei Axt. Zwei. Zwei. Warte, ich komme... Hey! Nimm sie doch! Zwei. Hast du noch eine? Ja! Ja, warte, ich komme gerade runter. Warte, ich schau schon die Kisten an. Das Wasser. Ich sehe nicht behindert aus. Nein. Oh. Kelly, wo bist du? Da, komm hier. Ich kann mal Bäume abbauen. Ich lade mich. Du musst da hin. Du musst so, weißt du, checkst den Böck. Scheiße! Links und nachher da durch. Das ist eine Höhle. Höhle, Böhle. Ob mir ist eine Katze. Komm durch jetzt. Ja, ich mache, warte. Ich, Ding, der Kili geht jetzt Stein holen. Geht mal abholzen, dann mache ich nachher Leiter, dann kommst du besser rauf. Ja, komm da. Wir sind im Baum auf Bären Guck jetzt links. Jetzt kommst du da und nachher gehst du da weiter. Ich kann dich geschützt. Jetzt rechts durch. Und dann kannst du weiter rauf. Dann gehst du wieder da rauf. Dann kannst du oben pennen. Ja. Ja, und hast du Essen oder so? Nämlich, ich bin am Verhungern. Mach da eine kleine Ebene. Ich mache ihm schnell einen Ofen, wenn ich kann bröteln, weißt du, nachher Dings. Füllt's mehr auf. Gut. Ja, dann machen wir dann. Lava? Ist geil. Wir haben sogar Licht. Du da Bett an, hier. Gute Nacht. Hey, ihr seid so Ratten. Jetzt schreiben sie mir noch am Handy. Ah nein. Bin ich jetzt schon? Mich oder so. Ja. Ey Mann, ey, rührt jemand das ab? Ich bin... Nein, ich Ja, ich auch nicht. In der Knie! Scheiße! Nein, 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 ist gut, komm rauf. Nein! Hey, ich komme dir da nicht rauf. Billy, essen, schnell! Ich brauche Essen, ja, lenkt. Du musst nachher anbraten. Schau, wir haben schon Ding, wir haben jetzt schon Eisen auch. Ey, ich habe Holz. Ich bin Gar Level gar keins. Da. Komm, verdammt, du Arsch, Jorim! Was ist jetzt schon wieder? Schimpfst mich ab! Ja, Baum. Tilly! Ja. Hä? Ein Baum! Ja, warte, du hast doch runtergeschimpft. Ja, ich denke schon. Bleib einfach schnell da unten, dort unten, Kili. Ja. Ja, schön, bis nächstes Mal. Wir hören jetzt langsam auf mit dieser Serie. Ja. Dem Let's Play. Das ist jetzt zum Ende. Es geht nächste Woche wieder weiter. Echt, Jossich?